Herzlich willkommen, schön, dass du da bist. Und bevor wir starten, danke dir schon jetzt für dein Like, dein Teilen und dein Abo. Stell dir vor, du öffnest heute, hier und jetzt die Augen für ein Geheimnis, das die meisten Menschen nie wirklich begreifen werden. In einem verborgenen Raum, geschützt und doch voller Leben, geschieht etwas so Großartiges, dass es alles übertrifft, was wir uns vorstellen können. Dort wächst ein kleiner Mensch heran, ein komplett neues Wesen voller Möglichkeiten, voller Sensibilität und voller Wunder. Viele glauben noch immer, ein Baby im Bauch sei kaum mehr als eine unbedeutende Zellansammlung. Doch die Wahrheit ist eine ganz andere. Das ungeborene Leben steckt voller Fähigkeiten, Reaktionen und Empfindungen, die dich staunen lassen werden. Heute nehme ich dich mit in diese geheimnisvolle Welt und zeige dir, was Babys schon vor der Geburt alles können. Manche dieser Fakten sind schockierend, andere berührend, und einige bringen dich vielleicht zum Lachen. Legen wir los. Die erste Info ist: Bereits im Bauch beginnt ein Baby zu schmecken. Ja, es trinkt das Fruchtwasser, das es ständig umgibt. Dieses Wasser verändert sich je nach Ernährung der Mutter. Wenn sie Karotten isst, bekommt das Baby ein leicht süßliches Aroma. Bei Knoblauch, bei Gewürzen oder bei bitterem Gemüse verändert sich der Geschmack ebenfalls. Und das Baby reagiert darauf. Mag es den Geschmack, trinkt es mehr. Mag es ihn nicht, dann trinkt es tatsächlich weniger Fruchtwasser. Schon hier zeigt sich, dass Babys wahre Feinschmecker sind. Und das Beste daran: Man kann schon im Bauch kleine Vorlieben wecken. Wer möchte, dass das Kind später mit Begeisterung Gemüse isst, kann den Grundstein bereits in der Schwangerschaft legen. Doch das ist nur der Anfang. Babys träumen. Denn ab dem 3. Trimester treten bei ihnen typische REM-Phasen auf, die Traumphasen, die wir Erwachsene auch kennen. Wovon ein Baby träumt, das noch nie die Welt gesehen hat, bleibt uns allen ein Rätsel. Vielleicht von Licht und Schatten, vielleicht von der vertrauten Stimme seiner Mutter, vielleicht von Geborgenheit. Aber das Baby spürt auch Stress, hört Streit und Ablehnung, wenn es nicht erwünscht ist. Die Vorstellung, dass ein ungeborenes Kind träumt, ist zugleich mystisch und wunderschön. Und damit sind wir beim nächsten faszinierenden Fakt. Babys hören schon ab der 25. Schwangerschaftswoche deutlich Geräusche. Besonders natürlich die Stimme der Mutter, die wirkt beruhigend auf das Baby. Sie senkt nachweislich den Herzschlag. Babys reagieren auf Melodien, auf Worte, auf Rhythmen. Schon im Bauch beginnt also die Kommunikation, das erste unsichtbare Gespräch zwischen Mutter und Kind. Diese Bindung entsteht nicht erst nach der Geburt, sondern wächst mit jedem Tag im Mutterleib mehr. Doch nicht alles klingt nach süßer Idylle. Manche Fakten sind schlicht erstaunlich und für viele Menschen fast tabu. So können männliche Babys im Bauch hormonell ausgelöste Erektionen haben. Es ist ein normaler Teil der körperlichen Entwicklung, ein Schritt im Prozess der hormonellen Reifung. Nichts Anstößiges, nichts Sexuelles, sondern schlicht Natur. Die Übung sozusagen für das spätere Leben. Es zeigt nur, wie komplex und vielschichtig die Entwicklung schon vor der Geburt ist. Babys können auch weinen. Ultraschallbilder zeigen, dass sie das Gesicht verziehen, das Kinn beben lassen und unregelmäßig atmen. Es ist ein echtes Weinen ohne Tränen, ein Üben für das Leben außerhalb des Bauches. Ob es bereits Ausdruck von Gefühlen ist oder nur Training, bleibt offen. Doch die Tatsache, dass Babys schon vor der Geburt in dieser Form reagieren, zeigt ihre unglaubliche Sensibilität. Und jetzt ein Fakt, der dich vielleicht schmunzeln lässt. Babys urinieren natürlich auch. Sie trinken Fruchtwasser und das muss auch wieder raus. Ab der 2. Hälfte der Schwangerschaft besteht das Fruchtwasser zu einem großen Teil aus Urin. Und dieses Wasser trinken sie dann wieder. Klingt verrückt, oder? Aber kein Grund zur Besorgnis. Es ist ein geschlossener Kreislauf, da kann nichts schiefgehen. Die Natur hat das schon perfekt so eingerichtet. Dieser Kreislauf ist nämlich extrem wichtig, damit Nieren, Verdauung und Flüssigkeitshaushalt sich gesund entwickeln. Auch hier zeigt die Natur, dass sie mit einem Augenzwinkern und außerordentlich durchdacht arbeitet. Doch die körperliche Ebene ist nicht alles. Babys fühlen, wie willkommen sie sind. Sie spüren die Emotionen der Mutter. Freude, Stress, Traurigkeit oder Ruhe, all das beeinflusst sie. Sie nehmen die Schwingungen und Gefühle ihrer Umgebung auf. Die Schwangerschaft ist also nicht nur eine biologische Entwicklung, sondern auch eine seelische. Das Baby wächst nicht isoliert, sondern im Austausch mit den Stimmungen und Gedanken, die es umgeben. Vor allem die der Mutter sind entscheidend. Ist sie glücklich über die Schwangerschaft oder hat sie Angst davor, weil es ein One-Night-Stand war und schon weiß, dass sie es alleine großziehen wird? All diese Fakten zusammen ergeben ein Bild, das klar macht: Ein Baby im Bauch ist kein passives Wesen. Es ist aktiv, es probiert, es reagiert, es fühlt. Es ist ein lebendiger kleiner Mensch, der schon lange vor der Geburt mit seiner Umwelt verbunden ist.
Wenn du dir das bewusst machst, wird die Schwangerschaft zu mehr als einer Zeit des Wartens. Sie wird zu einer Phase der Begegnung, zu einer Zeit, in der sich Mutter und Kind auf einer unsichtbaren Ebene kennenlernen. Jede Stimme, jede Melodie, jeder Gedanke trägt dazu bei, dass diese Verbindung wächst. Doch vor allem ist es ein Beweis dafür, wie empfindsam und komplex das ungeborene Leben ist. Wer heute noch behauptet, Babys im Bauch seien nichts weiter als Gewebe, der verschließt die Augen vor der Realität. Denn das Leben beginnt nicht erst mit der Geburt. Es beginnt viel früher, mit Herzschlägen, mit Gefühlen, mit Träumen, mit Geschmäckern, mit ersten Reaktionen. Und so wird klar, das ungeborene Leben ist ein Wunder, das Respekt, Staunen und Liebe verdient. Es ist mehr als Biologie, es ist Magie. Danke, dass du bis zum Schluss dabei bist. Ich freue mich sehr über dein Like, dein Teilen, dein Abo und ganz besonders über deinen Kommentar.